Hallo und herzlich willkommen zurück hier bei meinem Horror-Let's Play vom Cry of Fear. So, jetzt wir waren hier in der Küche stehen geblieben. Moment mal, eine Pistole. Wie viel Muni hat die denn noch? Ich habe schon einiges verballert. Oh, hier ist es dunkel. Der Typ ist immerhin weg. Die Tür geht nicht auf. Da ist nichts mehr. Oh. Wow. Woher kam das Ding auf einmal? Muss ich, in welche Richtung? Muss ich hier weiter? Oh. Ab in den Aufzug und hoch geht's. Jetzt kommt da oben sicherlich irgendetwas. Oh, wir sind im 4. Stock. Wir haben es also geschafft. Wie viel? Ich habe nicht mehr viel Muni. Ich muss, glaube ich, auf meinem Messer wieder umsteigen erstmal. Damit ich auch schön die Viecher abmuchsen kann, die komischen. Alter, wer stellt ja eigentlich dieses ganze Zeug raus? Eine Badewanne. Muss morgen Sperrmüll sein. Ist da was? Nee. Da. So, die Notiz kann ich lesen mal. Dieses war ein gutes. Es war sehr schön zu töten. Es war einfacher mit dem Messer aufzuschneiden. Zu schneiden wie Essen. Na lecker. Der schneidet Kinder auf wie Essen. Warum gehe ich hier eigentlich rein? Ich weiß nicht, was das für ein Ding ist, aber... Lichtschalter kann man auch nicht machen. Ich will hier nie weitergehen. Ich Angst habe, dass hier irgendwas passiert. In here. Wer ist diese Anonymous überhaupt? Hier geht's auch nicht weiter. Da muss wohl hier. Hier kommt irgendwo was. Da. Jetzt schauen wir mal. Oh, Blut. did he do this to himself? Hat er das selber getan? There's a key in the bathtub. Da ist ein Schlüssel. Erstmal nehmen und von hinten kommt jetzt irgendjemand. Alter, ich will jetzt überhaupt nicht weitermachen. Erstmal Zähne putzen. Na? Wo seid ihr? Ah, ein Videorekorder. Die Tür öffnet sich nicht. Ich muss wohl nach da draußen. Schade, ich dachte, das war eine Spritze. Aber hier speichere ich erstmal. Aber der Part wäre ja viel zu kurz. Wenn ich ihn jetzt hier beenden würde, bin ich doch, ging schneller als ich dachte. Was ist denn jetzt los? Ach, ich bin auf dem Balkon. Vielleicht kann ich da runterklettern. Wow, woher kommt die denn?
Ja, geht die denn nie, hey du? Was ist das für ein Viech? Alter Schwede. Was geht hier eigentlich ab? Oh. Oh. Nice. Munition und noch mehr Munition. Richtig nice. Dann lasst uns doch mal wieder ausrüsten. Und ein Seil. You got the rope. Ja, Mann. Perfekt. Dann wollen wir das Seil doch mal gleich nutzen. Mal schauen. Jetzt bin ich auf dem nächsten Balkon gelandet. Okay, ich habe 4 Magazine, wie es aussieht. Hier ist nix und niemand. Vorerst. Das wird sich schnell ändern. So wie ich dieses Spiel hier kenne. Da hinten. Achso, das habe ich nur angeleuchtet. Kann ich hier am Sofa vorbeigehen? Geht nicht. Ich muss hier vorbei. Die Tür lässt sich nicht öffnen. Da ist die Küche und da steht diese komische Frau. Mal schauen. Wenn ich jetzt einfach nur... anvisieren. Funktioniert wohl nicht, erstmal nachladen. Und wieder anvisieren. Das hat funktioniert. Ja, perfekt, ohne dass sie mich bemerkt hat. Was eigentlich komisch ist, denn ich habe ja geschossen. Und wenn man mich da nicht bemerkt, das ist schon sehr komisch. Drüben ist noch eine Tür. Ja, zum Glück habe ich die gesehen und noch ein Magazin. Perfekt, und noch eine Colaflasche. Hier steht überall Colaflaschen, aber um Leben zu bekommen, trinkt man keine Cola oder so. Nein, man muss sich Morphium spritzen. Die Lichtverhältnisse sind hier auch sehr interessant. Und jetzt geht's nach draußen. Also das wird wohl ein etwas längerer Part. Ich sehe nichts. Wow, wow, wow. Oh, da liegt ein Magazin. Die waren hier vorher nicht. War ich hier schon? Hier war ich schon. Interessant. Ich würde gerne das Magazin dort aufheben. Was geht in diesem Ding hier ab, du? Hier kann ich wieder rein. Ja, da bin ich gerade erst hergekommen. Flackert die Lampe? Keine Ahnung. Wohin muss ich denn jetzt? Ich kann da rein. War ich da vorhin auch schon drin? Das wird man gleich sehen. War es das Badewanne? Alter, ich habe die totale Orientierung verloren. Ah, das war das Zimmer hier. Ah. Jetzt kann ich das Game hier nochmal safen. Mache ich auch und dann sehen wir uns in der nächsten Folge. Bis dann, auf Wiedersehen.